Ich liebe dich. Heute hast du bewiesen, dass du mir fast überall folgst. Dass du mich trotz all meiner Fehler liebst. Dass du selbst das größte Chaos mit Humor nehmen kannst. Dass du Abenteuer magst, solange du das richtige Schuhwerk dabei hast. Ich will die guten und die schlechten Dinge im Leben mit dir teilen. Das klingt jetzt vielleicht furchtbar altmodisch, aber ich bin halt ein altmodischer Kerl. Du bist verraten. Ja, und ich liebe dich. Und ich will dich dein ganzes Leben lang glücklich machen. Deshalb... Willst du meine Vorwärter? Ich will.